Du willst wissen, was hier läuft? Wir führen ein sehr behütetes Leben. Sie sind reich. Hey, Eric. Cooler Party. Danke. Langweilig. Und es ist total krass langweilig. Sie sind jung. Ich meine, Tobi ist doch noch dein Freund, oder? Ach, egal. Weißt du, ich glaub sowieso nicht an Beziehung. Nicht zu fassen, dass dieser heiße Knaller deine Freundin ist. Und auf der Suche nach dem Kick. Wir fahren nach Downtown. Da gibt es eine völlig neue Welt. Es gibt eine geografische Linie des Geldes, die wir auf keinen Fall verlassen dürfen. Boo! Wollt ihr mit auf eine Party gehen, oder was? Du musst trinken. In jeder Stadt gibt es unausgesprochene Gesetze. Die besagen, wo man hingehen darf und wo nicht. Wieso hängst du hier eigentlich rum? Wo soll ich deiner Meinung nach hin? Beverly Hills auf dem Vodeo Drive Crack verkaufen? Und mit wem man zusammen sein darf. Du denkst, es passiert nicht wirklich. Es ist nur ein Traum. Augenblick mal. Das ist doch völlig illegal. Unser Leben ist ein abgefuckter Film, Alter. Tobi, Nick und Sam fahren gerade nach Downtown. Was soll das, Mann? Tobi! Ich mach dich fertig! Ich hab dich längst durchschaut. Für dich ist das nur ein beschissenes Spiel. Was soll das? Du kennst mich doch gar nicht. Da irrst du dich aber, Süße. Ich weiß alles über dich. Ja, sowas tut mir keiner an. Mach es sie alle. Bring sie zum Schweigen. Wir ermitteln wegen einer Mehrfachvergewaltigung. Wir wollen nur mit ihr reden. Das ist doch verrückt. Im Grunde genommen muss man sich nur klar machen, dass das alles bedeutungslos ist. Uns ist total langweilig. Havoc Zu viel ist nie genug.